Können wir mit dem weg oder werden wir gecancelt? Nein, mit dem können wir weg. Okay. Ja. Ein paar haben gedacht, es sei vielleicht ein Beziehungsstreit. Andere haben nicht eingreifen. Einige haben die Polizei angerufen, aber zu spät. Und ein paar Tage später erscheint in der New York Times ein Artikel mit der Schlagzeile 38 Zeugen sehen den Mord, niemand hat geholfen. Ich bin auch überzeugt, dass man eher einer Frau helfen als einem Mann, jetzt in einem Ausgangssetting. Weil vielleicht gibt es auch Situationen, wo eben ein Mann in einer unangenehmen Situation ist. Aber wir haben so das Gefühl, ja, der wird sich schon, der wird schon schauen können. Ja. Dort haben sie eigentlich geschaut bei Gewaltvorfällen, also bei Schlägereien, meistens im Ausgang, so vor dem Club und so. Wie oft helfen die Leute? Es ist jetzt nicht crazy, aber ich habe es so gelesen, etwas so, ja, Mann. Vor allem, was eben krass ist, du kannst dich wie nicht rechtfertigen. Nein! Hallo miteinander und herzlich willkommen zu Kopfchaos. Wir sind zwei Psychologen aus Zürich. Neben mir hockt der Tim, ich bin der Ivo und wir begrüßen euch ganz herzlich zu der 22. Folge. Und ich freue mich sehr auf das Thema, das wir heute vorbereitet haben. Zuerst mal, wie geht's dir, Tim? Mir geht's gut, danke, den haben wir schon lange nicht mehr gehabt. Ja, darum ist mir jetzt wichtig gewesen. Aber wir haben dort dann auch etwas für die vielleicht auf Social Media waren. Wir haben uns gegenseitig T-Shirts gemacht. Vielleicht sehen das auf Instagram oder TikTok, wo auf dem Ivo seinem Liebling steht, Tim, wie geht's dir? Und auf meinem steht, Ivo, wie geht's dir? Und ich finde es schön, dass du das jetzt wieder gesagt hast, weil wir haben es schon lange nicht mehr gemacht. Ja. Mir geht's gut, mir geht's sehr gut. Ich habe mich gerade damit abgefunden, dass es kälter wird, dass der Herbst kommt. Ich Oder freue dass mich er da so ist. fest auf die Zeit. Oh, wirklich? Ja, ich liebe Jacke anziehen. Weißt du, so eine... Das ist ja eine weirde Nein, aber weißt, Präferenz. ja, aber ich finde das so schön, wenn es ist kalt aus und du weißt, du kannst so eine dicke Jacke anziehen. Ich freue mich auf das. Wirklich, Ja. ich liebe den Winter und Herbst. Ja, nein, ich habe mich damit abgefunden. Ja, und habe aktuell einfach wirklich viel Energie, geht mir gut, Schön. habe noch Filmfreude. Ja. Schön. Wie geht es dir so? Hey, danke, auch sehr gut. Richtig gut. Kurz und knackig. Schön. Ja. Weißt du, wem geht es weniger gut? Nein. Das ist jetzt ein bisschen Dark Humor. Aber der Kitty Genovese geht es nicht so gut. Wir haben heute ein Thema. Das ist ein bisschen dark gewesen, Ja. Können wir mit dem weg oder werden wir gecancelt? Nein, mit dem können wir weg. Okay. Ja. Wir haben eine Story mitgebracht, die nicht so lustig ist. Wir versuchen aber die Folge heute trotzdem irgendwie ein bisschen gut zu machen und mit guter Stimmung. Aber ich möchte die Story gerne vorlesen, weil es ist eine Einleitung für das heutige Thema, nämlich Bystander-Effekt. Der Fall handelt von der Kitty Genovese. Welchem Jahr war es? 1964. Ja. Also sogar über 60 Jahre. Hey, voll. Und ich tue noch das mal so ein bisschen im Storytelling-Modus vorführen oder erzählen. Und nachher gehen wir dann darauf ein, was genau eigentlich dahinter ist. Es ist der 13. März 1964, kurz nach 3 Uhr morgens in Queens, New York. Die Straßen sind still, die Häuser dunkel. Es gibt ein paar vereinzelte Laternen, die schwaches Licht in der Straße verstreuen. Und eine junge Frau kommt von der Arbeit heim. Ihr Name ist Kitty Genovese. Sie ist 28 Jahre alt. Sie arbeitet als Barmitarbeiterin und lebt in einem ruhigen Wohnviertel. Nur ein paar Schritte trennen sie noch von ihrer Wohnungstür. Doch dann taucht ein Mann auf. Er folgt ihr und er greift sie an. Die Kitty schreit, laut und verzweifelt. Er hat mich gestochen, Helfen mir. In den umliegenden Häusern geht das Licht an. Fenster öffnet sich, Menschen schauen raus. Ein Nachbar ruft sogar, lass ihn in Ruhe. Doch der Angreifer zögert und verschwindet wieder in die Dunkelheit. Kitty schafft, verletzt, an die Rückseite von dem Gebäude zu kommen. Der Mann kommt aber wieder zurück.
in einem dunklen Seitengässchen findet er sie dann und greift sie erneut an. Das Mal hört man kein Schrei mehr. Als die Polizei eintrifft, ist die Gitti tot. Einige Nachbarn erzählen später, sie hätten etwas gehört, ein Schrei vielleicht oder einen Streit. Aber niemand hat wirklich gewusst, was passiert. Ein paar haben gedacht, es sei vielleicht ein Beziehungsstreit. Andere wollten nicht eingreifen. Einige haben die Polizei angerufen, aber zu spät. Und ein paar Tage später erscheint in der New York Times ein Artikel mit der Schlagzeile 38 Zeugen sehen den Mord, niemand hat geholfen. Die Ziele schockieren die ganze Welt. Wie kann es sein, dass so viele Menschen zuschauen und niemand etwas macht? Jetzt, die Story hat dazu geführt, dass man den Bystander-Effekt erforscht hat. Das ist der Zuschauereffekt. Yes. Und man hat auch gesehen, man konnte relativieren, dass ist es in der New York Times gewesen? Ja. Dass sie recht übertrieben haben. Weil ich kann euch den richtigen Artikel noch schnell vorlesen. Ich kann gerade da. Hast du ihn? Ja, also ich tue es gerade auf Deutsch. Yes. Mehr als eine halbe Stunde lang sahen 38 ehrbare, gesetzestreue Bürger in Queens einem Killer dabei zu, wie er eine Frau verfolgte und in 3 einzelnen Angriffen in Kew Gardens niederstach. Also das war die Schlagziele und wirklich so denken, als hätten 38 Leute einfach nur zugeschaut. Ja. Hey, und der Artikel hat halt recht für Furore und für Aufregung gesorgt. Man hat dann nachher das ein bisschen auch noch genauer angeschaut und gemerkt, es ist nicht ganz so extrem gewesen. Also die Geschichte ist nicht ganz wahr. Die Zahl der Zeugen war übertrieben gewesen. Einige haben probiert zu helfen, andere haben die Situation gar nicht verstanden. Es war auch 3 am Morgen gewesen, also viele werden geschlafen haben. Ja. Aber die Furore hat dazu geführt, dass man ein neues psychologisches Phänomen angegangen ist und erforscht hat. Und wir möchten heute das Phänomen ein bisschen anschauen, den Bystander-Effekt oder Zuschauereffekt. Und was das bedeutet für uns im Alltag, weil ich glaube, es gibt sehr viele Situationen, wo man dort vielleicht auch Opfer von diesem Bystander-Effekt sind. Und wenn man das weiss, dann können wir das vielleicht auch aktiv angehen, um das zu verhindern. Weil schlussendlich geht es einfach darum, dass wir anderen helfen. Und ich habe darum mit einem Joke angefangen, obwohl es schrecklich ist. Weil ich habe heute, Ivo, nicht so Lust. Weil das Thema, ich habe mich vorbereitet und es hat mich ein bisschen beschäftigt. Ah, wirklich? Ja. Weil einfach in der Praxis, in unserem Alltag, sehe ich permanent so Situationen. Nicht so extrem, dass jemand abgestochen wird, zum Glück nicht. Aber so kleine Situationen, wo man dann nachher darauf eingehen, wo ich schon immer wieder wahrnehme und auch bei mir selber gesehen, dass ich nicht reagiere. Und darum, ich habe heute nicht so Lust, so eine darke Folge aufzunehmen, wo wir nicht gut gelohnt sind. Darum habe ich mit dem Joke angefangen, was vielleicht auch nicht so. Ich habe eben überhaupt nicht, also lustig, in meiner Vorbereitung bin ich viel mehr so gewesen. Ich meine, genau, der Mord war ja der Startschuss für weitere Forschung. Und dann ist zuerst mal die Menschheit so ein bisschen in den Dreck gezogen worden, wie, dass man ja nicht hilft, bla bla bla, Bystander-Effekt. Aber es hat sich ja mega stark auch wieder relativiert. Und es gibt so viele Ereignisse, die auch zeigen, wie viele Leute helfen. Also ich bin eigentlich eher voll mit einer positiven Haltung da angekommen. Ich war so, hey, was für Wirkmechanismen gibt es und auf was kann man achten, dass möglichst viel geholfen wird. Also sehe ich das voll positiv. Ja, gut, ja, das stimmt. Wir haben ja ein paar Studien angeschaut, die dann relativ zügig nach dem Vorfall das auch genauer untersucht haben. Was hast du dort so für... Ich will sagen, wir gehen mal so auf gewisse Wirkmechanismen hier, oder, die untersucht worden sind. So wie entsteht eigentlich, und jetzt so ein Gruppeneffekt, das ist ein Phänomen, das in Gruppen passiert. Es passiert etwas und wenn viele Leute dabei sind, beim Bystander-Effekt geht es das, wenn viele Leute eine Situation sehen und nicht helfen, das ist ganz kurz der Bystander-Effekt. Und dann gibt es wie so Wirkmechanismen, warum die Leute nicht helfen. Und ich finde die mega spannend. Und eins, wenn du vorher am Tisch gesagt hast, du hast ein mega gutes Beispiel gebracht, ist so die pluralistische Ignoranz. Also, krasses Wort, by the way. Und zwar ist, wenn irgendetwas passiert, und das kennen wir alle, irgendein Unfall passiert oder
angespannte Situation, vielleicht in einem Teammeeting, wo man es passiert die Situation und es sind mehrere Leute im Raum, man tut zuerst sich gegenseitig anschauen, um zu überprüfen, was haben die anderen Leute für eine Reaktion auf das. Und oftmals geht es ja allen gleich und alle müssen irgendwie so schauen, ja, was machen jetzt die anderen? Und weil alle irritiert sind, machen ja die meisten nichts und man tut sich wie gegenseitig an sich selber oder anderen orientieren und merkt, okay, die machen auch nicht. Gut, dann muss ich auch nichts machen. Und du hast ein mega gutes Beispiel gebracht, wenn so zum Beispiel da ist eine Grenzüberschreitung passiert. Im Büro? Ja. Ja, also ich meine, wir alle kennen das, oder viele von uns kennen das, dass du irgendwo in einem Meeting sitzt oder irgendwo in einem geschäftlichen Kontext bist und irgendein Kommentar gemacht wird, der vielleicht ein bisschen eine Grenze überschritten hat. Oder vielleicht sogar nicht nur ein bisschen, sondern definitiv überschritten hat. Und ich finde das dann noch eine spannende Situation. Und das ist zum Beispiel einer von den Momenten, wo ich dann auch dort gesessen bin und wieso entweder mein Chef oder meine Chefin angeschaut haben, um zu schauen, wäre jetzt eigentlich deren ihre Verantwortung, um dort zu reagieren, dieser Person ihre Verantwortung. Oder vielleicht irgendwie in der Gruppe rumgeschaut haben und dann selber mich verwünscht haben, wenn ich es dann nichts sage. Weil es ist wie so, vielleicht ist die Person, die den Kommentar gemacht hat, ohne da jetzt erfahrene Leute oder ältere Leute shamen, aber oftmals sind es vielleicht auch Kommentare von einer Person, die ein bisschen älter ist, die vielleicht nicht weiss, dass der Kommentar heutzutage nicht mehr geht. Und dann willst du ja auch nicht einer Person, die vielleicht sehr viel erfahren ist, eine höhere Position hat, dort etwas sagen. Also dort kommt dann auch ein bisschen noch einen anderen Effekt rein. Nämlich so die Bewertungsangst. Also so den Gesichtsverlust vermeiden. Man will nicht überreagieren. Man will nicht sich vielleicht bloßstellen. Ich habe dort ein eigenes Beispiel aus dem Studium, wo ich zum Glück reagiert habe. Und zwar, ich glaube, im Master bin ich zu irgendeiner Vorlesung gelaufen und gesehen eine am Boden liegen, hinter im Gang, vielleicht etwa 20 Meter weiter hinten, hinter einer Glastüre. Ja. Das hast du mir nie erzählt. Nicht? Nein, bin jetzt gespannt. Auf jeden Fall, ich habe die dort am Boden liegen gesehen. Irgendwie eine Kollegin ist gerade so zu ihr angelaufen. Und dort hättest du dann auch wieder die Verantwortungsdiffusion, die wir jetzt noch gar nicht angeschaut haben. Aber so quasi jemand anders schaut schon. Also in dem Moment hätte ich können sagen, ja, ihre Kollegin ist ja dort, ist ja gut. Ich habe dann in dem Moment aber gefunden, so, hey, nein, ich kann jetzt auch schnell schauen. Und bin dann dort hinterher gesprintet. Und beim Sprinten bin ich so gewesen, also ich hoffe, dass es jetzt nichts Ernstes ist. Aber wenn es gar nicht ist, dann ich einfach ein bisschen blöd da, weil ich einfach mit einem Vollsprint durch den Gang gerannt bin. Und das ist die Bewertungsangst oder der Gesichtsverlust von, hey, bin ich vielleicht am Überreagieren? Tue ich Aufmerksamkeit auf mich ziehen, wenn nachher dann gar nicht ist. Ja. Hey, ja, und die hat, ich glaube, einen epileptischen Anfall gehabt oder so. Okay. Aber auf jeden Fall, ich habe dann übernommen von der anderen, weil sie hat die Situation selber nicht so handeln können. Stabile Seitenlage. Habe jemandem gesagt, er soll den Notruf anrufen. Weil sie ist wirklich, also sie hat auch so, nicht Schaum ums Maul gehabt, aber so, ja. Und es war offensichtlich etwas nicht gut gewesen. Und ich habe dann das war ein recht smarter Move gewesen, wo ich dort nachher so war, so shit, krasse Idee. Ich habe dann meine Apple Watch ausgezogen und die Apple Watch ihr angezogen. Das ist die Apple smart. Watch, ja. Ich habe dann die Apple Watch ausgezogen und ihr angezogen, um zu schauen, hey, wie ist der Puls? Hey, ja. Und der Puls ist irgendwie, ich glaube, über 100 gewesen. Und dann ist dann irgendwann relativ zügig, also der, wo ich gesagt habe, sie soll anrufen, die hat, glaube ich, irgendwie vorher schon angerufen. Und da sind nur viele Leute gekommen, dann plötzlich. Und dann habe ich dann irgendwann auch gesagt, so, hey, die jetzt sie nicht kennen, es braucht euch da jetzt nicht. Ja. Gönnt bitte. Voll. Aber in dieser Situation, und ich weiss noch, in diesem Sprint, der Gang dort hinten, ist wirklich so gewesen, wenn das nichts ist, stehe ich easy blöd da, weil dann ist ein Sprint angezogen. Das ist entweder ein Hero-Sprint oder ein Zero-Sprint. Ja. Ja. Voll, aber das ist die Bewertungsangst, der Gesichtsverlust. Ja, und das ist auch, und das kommt in mega vielen Situationen vor, oder? Und ich meine, jetzt gerade wenn ein Unfall passiert, vielleicht auch, und es sind viele Leute dort,
Angst, auch etwas falsch zu machen und andere bewerten das dann, oder? Wenn vielleicht auch nicht, ich meine, viele haben jetzt wirklich medizinisches Wissen auch, oder? Und das ist ein Grund, der oft vorkommt, warum man nicht hilft. Oder Angst auch, etwas falsch zu machen und nachher bewertet zu werden von anderen Leuten. Und du hast vorher noch einen anderen Wirkmechanismus reingebracht, das ist die Verantwortungsdiffusion, wo eigentlich sagt, je mehr Leute etwas beobachten, desto weniger helfen, weil die Verantwortung könnte ja auf 30 Leute aufgeteilt werden. Wenn jetzt 30 Leute einen Velounfall sehen, könnten 30 Leute den Notruf anrufen. Ja, oder bei der Kitty Genovese. Genau. Es passiert so etwas und ein Gedanke könnte sein, ja, also das ist ja so laut draussen, es hat fix schon jemand angerufen. Ja, oder denen ist Licht, ich glaube, die Leute schon an. Ja. Oder also es ist wie nicht klar, wer jetzt die Verantwortung übernimmt. Und das ist oftmals auch so ein bisschen ein Grund, warum man denkt, ja gut, dann muss ich ja nicht helfen, es sind ja genug Leute da. Und oftmals denken viele dann so. Ja, und wenn alle so denken, dann haben wir genau den Bystander-Effekt. Ja. Und ein weiterer Punkt, der dort mit reinzieht, ist das eigene Kompetenzerleben. Du hast das vorhin jetzt angesprochen mit dem Fachwissen im medizinischen Bereich. Ich hätte jetzt dann auch sagen, ich wüsste gar nicht, wie darauf reagieren. Und oftmals hat man das Gefühl, es gibt kompetentere Leute. Im Geschäftskontext wäre das oft die Chefin oder der Chef. Ja. Wo du das Gefühl hast, ja, die Person hat ja die Kompetenz, um etwas zu sagen. Die Person ist Chefin oder Chef. Also ist es nicht meine Verantwortung oder nicht meine Kompetenz. Ich habe die Kompetenz nicht, um jetzt da das zu sagen, dass es nicht okay ist. Voll. Ja. Vielleicht noch einer und dann müssen wir es aber noch mal schnell auflisten, ja. dass es nicht so unübersichtlich ist. Es gibt ja auch noch die soziale Identität oder die soziale Zugehörigkeit. Ja. Also wenn du jemanden siehst, der dir ähnlich ist, in welcher Hinsicht auch immer, ob er zum Beispiel das gleiche Fußball-Liebli anhat, wo du Fan davon bist, ob er vielleicht ähnlich aussieht wie du. Also sobald du in dem Kontext, wo du bist, die Person dir kannst zuordnen in irgendeiner Facette, bist du eher dazu bereit zum helfen. Ja. Also die Gruppenzugehörigkeit und Normen, die dort mit ihnen spielen. Vielleicht noch eine, die ich doch auch noch mega spannend finde, ist so Kosten-Nutzen-Abwägung. Yes. Also Arousal, also die Erregung von etwas. Wenn irgendetwas passiert, das macht ja etwas, meistens schießt irgendwie Adrenalin rein und es entsteht so ein Erregungszustand. Und da gibt es wie so eine Kosten-Nutzen-Abwägung, die wir relativ automatisch machen. Und wir wägen ab, was ist der einfachste Weg, um die Erregung abzubauen. Oder? Und das kann natürlich je nach Situation sehr unterschiedlich sein. Manchmal ist es am einfachsten, gerade zu helfen. Jetzt stell dir vor, ich bin im Bus, eine alte Person will aufstehen für die Haltestelle und der Bus macht einen abrupten Stopp. Am einfachsten für mich, und dann verschreckt man, die Person geht um, für mich wäre am einfachsten, gerade zu helfen. Oder um die Erregung abzubauen. In vielleicht ein bisschen schwierigeren Situationen, oder gefährlichere oder mehr oder schwieriger, wenn es eine Schlägerei ist oder was auch immer, dann ist es vielleicht einfacher, indirekt zu helfen mit Anrufen, oder ist es vielleicht sogar noch einfacher, einfach aus dieser Situation rauszugehen. Und das ist mir passiert und das war vor 2 Jahren und ich habe ab und zu noch ein schlechtes Gewissen wegen dem. Also was ist dir passiert? Mir ist das eben passiert, genau das, wo ich eigentlich unbewusste Kosten-Nutzen-Abwägung gemacht habe. An der Street Parade war das vor 2 Jahren. Am Abend um 10 Uhr etwa am Seebecken. Und es hat eine Riesenschlägerei gegeben. Also Riesenschlägerei ist jetzt übertrieben, aber es hat eine Schlägerei gegeben. Und, das hast du mir gerade mal erzählt. Ja, und eine Frau, ist als Konsequenz dann bewusstlos am Boden gelegen. Und die das gemacht haben, sind 2 gewesen, sind wie so schnell aus dieser Situation nachher weg. Oder? Ja. Also die Täter sind weggelaufen. Und dort, es sind so viele Leute dort gewesen. Ich meine, die Street Breaks waren sehr pumpenvoll. Ja. Und ich bin kurz irgendwie so davor gewesen, soll ich denen jetzt nachgehen? Ich war so, ja, Kosten, vielleicht bin ich nachher selber in der Schlägerei verwickelt, vielleicht werde ich abgestochen, weiß es ja nicht. Oder? Ja. Also könnten sehr hohe Kosten sein. Für den Nutzen, vielleicht verwünsche ich sie auch nie. Und für mich ist dann wie die einfachste
Variante gewesen. Und ich schäme mich dafür, dass ich sage, einfach weiterzulaufen. Weil es hat so viele Leute dort gehabt. Es hat recht eine hohe Polizeipräsenz halt dort am Seebeck auch gehabt. Und dachte, ja, die Polizei kommt dann schon. Es hat sehr viele Kolleginnen auch noch um sie herum gehabt. Und ich tue mir das rechtfertigen. Aber ich schäme mich, dass ich eigentlich in dieser Situation nichts gemacht habe. Ich hätte ja denen können anlaufen und den Polizeileuten in dieser Zeit und sie einfach beobachten. Weil es ist wirklich daneben gewesen. Es ist wirklich daneben gewesen, was dort passiert ist. Aber dort habe ich wirklich so erlebt, eigentlich Live-Bystander-Effekt. Es sind so viele Leute dort gestanden. Es hat so viele Möglichkeiten gehabt, um irgendwie helfen oder so ein bisschen Gerechtigkeit dort reinzubringen, weil die sind noch schnell davor gekommen, weil Street Parade und dann irgendwann verschwinden die Leute rein, oder? Ja, wobei heutzutage hast du von allem ein Video. Also irgendjemand hat die Schlägerei fix ja, aufgenommen. Gut, vielleicht, das stimmt. Aber ich hätte wie proaktiv etwas können machen, oder? Und dort habe ich so krass gemerkt, krasse Verantwortungsdiffusion, so viele Leute, Kosten nutzen, so ist für mich fast am einfachsten einfach wieder ins Getümmel in die andere Richtung gehen und ein bisschen etwas trinken mit meinen Kollegen, weißt, also einfach aus der Situation rausgehen. Und ja, ich finde, du musst jetzt auch keine Vorwürfe machen, weil ich meine, in so einer Situation, es bringt der, der am Boden gelegen ist, ja nicht mehr allzu viel, wenn jetzt du die verwünschst, rein von ihrer Gesundheit. Das stimmt, ja. Und eine weitere Gesundheit aufs Spiel zu setzen, nämlich deine, glaube ich, ist es nicht wert, um dort nachher irgendwie möglichst die zu verwünschen. Vor allem eben, es besteht eine Chance, dass sie auch so verwünscht worden sind. Ja, und dort war eben noch spannend, was im Nachhinein passiert ist, so das Thema Kompetenz, was du gesagt hast. Also was schreibe ich mir für Kompetenzen zu? Ja. Und dort bin ich so gewesen, ich meine, ich kann boxen. Oder, also jetzt blöd gesagt. Das ist mein Gedanke gewesen. Eigentlich könnte ich ich könnte mich noch verteidigen. Ja. Und das nagt also an mir, so ein bisschen, hätte ich jetzt die Kompetenz, um jemanden, weißt, in diesem Getümmel nachher am Boden heben oder? Und überwältigen. Oder sind dann die Kosten zu hoch, wenn blöderweise sie wäre jetzt Zweite gewesen, oder? Ja. Aber das hat noch alles noch so mitgeschwungen. Darum, ich habe das eigentlich jetzt mega spannend gefunden, so mit diesen Wirkmechanismen nochmal durchgehen. Und es hat natürlich ganz viele Wirkmechanismen, die innen und innen gegriffen haben. Absolut. Ja, du meinst jetzt erteilt. Das ist jetzt vielleicht nicht das beste Beispiel, das ich gut wegkomme, aber einfach zum... Ich finde schon nur, dass du dort reflektierst und sagst, hey, vielleicht hätte ich können oder sollen. Ich hätte sollen. Mindestens anrufen. Anrufen, ja. Oder schauen, wo ist die nächste Polizei und sagen, hey... Ja, die sind dort durchgerannt. Ja. Also vielleicht nochmal zum Zusammenfassen. Wir haben verschiedene Wirkmechanismen. Ich glaube so, Unklarheit, je ambivalenter eine Situation ist, desto weniger Aktion gibt es. Also je unklar, ich meine, in dieser Situation ist es sehr klar, die liegt am Boden, man weiss, okay, es ist etwas nicht gut gewesen. Ich finde, wo es zum Beispiel mega unklar ist auf der Autobahn, wenn ein Auto auf dem Abstellstreifen steht. Weiss ich nicht, ist es jetzt, weil die Person ultra dringend hat müssen aufs WC oder ist es, weil sie eine Panne hat? Ja. Ich meine, wenn das Auto nicht raucht, dann weisst jetzt nicht, ist das ein Notfall oder nicht. Also je unklare Situation, desto weniger Aktion. Ja. Je mehr Interpretationsspielraum haben, oder? Ja. Je mehr, dass man sich zurechtlegen kann vorher, das ist glaube ich nicht so schlimm. Dann, je mehr Leute rundherum sind, desto weniger Aktion, weil es ist teilte Verantwortung, die Verantwortungsdiffusion. Dann hat man eine gewisse Bewertungsangst, also man will selber das Gesicht nicht verlieren, weil man vielleicht überreagiert. Dann haben wir die soziale Identität, also dass wir Leute, die wir uns können identifizieren damit, dass wir denen eher helfen. Ja, das dann ist so noch spannend. In-Group heisst das, oder? Also In-Group, Leute, Out-Group. Die quasi in unserer Gruppe rein sind oder so, in unseren Bubbles, könnte man ja sagen. Wie auch immer, dass wir die Gruppe definieren. Das kann ethnisch sein, kann aber auch die Person studiert Psychologie wie ich oder die Person schafft dort und dort. Das muss man immer ein bisschen relativieren. Ja. Und dann geht es das Kompetenzerleben. Also, hey, wie kompetent tue ich mich selber einschätzen? Koppelt auch ein bisschen mit der Kosten-Nutzung. Wie hast du das genannt? Abwägung. Also, von was kann mich das kosten, wenn ich jetzt da helfen? Und dann oder, noch die... Also dort geht es mehr darum, wie kann ich eigentlich es ist sehr von sich selber aus. Ja, also wie kann ich am schnellsten den Erregungszustand abbauen. Mhm. Und dann gibt es noch die pluralistische Ignoranz. Also so, ich schaue mal, wie die anderen reagieren und wenn die anderen nicht reagieren, dann
tue ich mal auch nicht reagieren. Mhm. Ich glaube, das sind so ein bisschen die. Ich habe, was mir auch noch durch den Kopf ist, weil es gibt so wie, ich habe auf einer Website so gesehen, was kannst du machen dagegen? Es war so eine Präventionsstelle gewesen für, ja, halt, ich glaube, so eine Präventionsstelle für Gewalt oder für sexuelle Belästigung. Und die haben dort so Vorschläge gemacht, was du kannst machen. Und ich habe gemerkt, dass ich etwas in meiner letzten Ferien gemacht habe. Wir sind ja in Griechenland mit Kollegen. Ja. Und ich war im Club und gesehen, das ist so unangenehm, gesehen eine Frau, also, die an der Wand lehnt und der Mann, der ihrer frontal gegenübersteht, mit dem Arm an ihrem Kopf vorbei, der so an der Wand gechillt hat. Mhm. Und dort war es für mich auch schwierig, weil ich bin so gewesen, muss ich jetzt dort reagieren? Oder habe ich dann massiven Gesichtsverlust, weil sie irgendwie zusammen sind? Aber ich habe das Gefühl, ich habe dann so ein bisschen beobachtet, so, die fühlt sich schon nicht so wohl. Ja. Aber ich bin wie so gewesen, wenn ich jetzt da einfach reinstürme, A, Kosten-Nutzung, Abwägung, vielleicht habe ich nachher die Herdlampe mit dem, B, irgendwie so, vielleicht, ja, gehören die irgendwie zusammen. Und ich bin dann wie so gewesen, so, hey, fuck, was mache ich jetzt? Und dann bin ich zu einer anderen Frau hin. Dann habe ich gesagt, hey, ganz kurz schnell, würdest du mir einen Gefallen machen? Ich weiss nicht ganz, ob sie dort die Interaktion will. Würdest du schnell hingehen und fragen, ob alles okay ist? Weil wenn eine Frau zu einer Frau geht, hat es eine andere Wirkung, als wenn ich jetzt ankomme. Es hat viel weniger Konfrontationsmöglichkeit. Ja. Und ich bin aber dort gestanden, um zu schauen, wie es reagiert. Hey, es ist 2 Sekunden gegangen und die 2 sind weg gewesen. Also es ist wirklich, ich glaube, für sie nicht so eine Situation gewesen, wo sie eben drin sind. Und auf dieser Website ist eben auch gestanden, so quasi wie delegieren oder jemand anders mit einbeziehen, wo vielleicht besser geeignet ist dafür. Und ich habe das noch einen recht smarten Move gefunden, vor allem in so Clubs als Mann. Ja. Man muss ja nicht immer gerade straight selber rein, weil es einfach, das Konfliktpotenzial ist einfach sehr viel höher, wenn ich als Mann zu einem anderen Mann gehe 100%. und sage, hey, mit Alkohol. Mit Alkohol. Und ich kann ja trotzdem weiterhin dort sein, um vielleicht zu unterstützen, wenn es eskalieren. Aber eine andere Frau zu fragen, so, hey, willst du schnell abklären? Habe ich noch recht smart gefunden. Weil wie so, es ist sehr viel reibungsloser. Sie läuft an, sie redet kurz mit ihr und dann gehen sie zusammen aufs WC. Weil es ist wie so, ja mega. Voll. Und das ist auch so ein Moment gewesen, wo ich so war, dort wäre es sehr einfach. Und ich glaube, ist mir vielleicht auch schon mal passiert im Leben, dass ich so etwas gesehen habe und nicht genau gewusst habe, so ein bisschen ambivalent, ist jetzt das eine Situation, wo sie möchte sein oder nicht. Ja, wo man dann einfach sehr schnell irgendwie sich das kann zurechtlegen und sagen, ja, die wird schon wissen, die hat sicher auch Kollegen, so ein bisschen Verantwortungsdiffusion, jemand anders wird schon schauen. Ja. Die hat sicher Kollegen, es schaut sicher jemand. Und ich habe das auch noch, vor allem so im Ausgangskontext, finde ich, sieht man den Bystander-Effekt schon auch oft. Ja. Es gibt ja auch, du hast mir von einer Studie erzählt, von einer Feststudie, wo man geschaut hat, wenn Leute fallen. Die habe ich noch geil gefunden. Ja, das ist noch spannend. Das ist noch der Unterschied von, also sie haben wie so eine Feldstudie gemacht, wo entweder ein alter Mann umgekehrt ist oder ein betrunkener Mann. Und dort passiert nachher auch mega viele unterschiedliche Prozesse in einem so Bewertung von dem Ganzen, oder? Wenn ein Betrunkener umgeht, sind wir so, ja, selber schuld. Also sorry, also weißt, ist mir mega schnell so, ja, bist selber für dich verantwortlich, oder? Und bei einem älteren Herr ist so, ui, ich möchte gerade helfen, schauen, dass ich nicht verletzt habe und dann, oder? Und obwohl eigentlich die Situation 1:1 die gleiche ist, es geht eine Person um. Vielleicht ist dort aber auch die Kosten-Nutzen-Abwägung. Ja, auch. Anders, weil du hilfst einem alten Mann, der nicht betrunken ist, der wird aufstehen, wird vielleicht davonlaufen. Beim Betrunkenen weisst du nicht, vielleicht pöbelt er dich an, wenn du irgendwie probierst zu helfen, vielleicht kotzt er dich an. Ja. Keine Ahnung. Aber dort kommt sicher auch die Kosten-Nutzen-Abwägung noch mit rein. Ja, definitiv. Aber das ist schon auch noch spannend, eben so, wem helfen wir eher? Ich bin auch überzeugt, dass wir eher einer Frau helfen als einem Mann, jetzt in einem Ausgangssetting.
Weil vielleicht gibt es auch Situationen, wo eben ein Mann in einer unangenehmen Situation ist. Aber wir haben so das Gefühl, ja, der wird sich schon, der wird schon können schauen. Ja. Aber man muss da vielleicht ein bisschen Positivität reinbringen. Also das sind ja mehr so Wirkmechanismen. Das heisst nicht, wir haben jetzt noch nicht über positiv oder negativ geredet, aber ich habe von so einer Auswertung geschaut, von so CCTV, so Überwachungskameras im öffentlichen Bereich. Und dort haben sie eigentlich geschaut bei Gewaltvorfällen, also bei Schlägereien, meistens im Ausgang, so vor dem Club und so. Wie oft helfen die Leute? Und eigentlich immer, wenn so eine Situation passiert ist, sind 219 Situationen angeschaut. In 90% der Fälle sind die Leute entweder dazwischen gegangen, haben sie versucht zu trennen oder haben irgendjemanden dazugeholt, Security oder was auch immer. Also es wird doch noch sehr oft auch geholfen. Ja. Oder, also, und das tut den Bystander-Effekt auch immer wieder ein bisschen relativieren. Also das heisst nicht nur, weil einfach viele Leute rum sind, passiert nichts. Oder also jetzt auch gerade in sehr extremen Situationen, und das ist ja auch nochmal ein Unterschied, wenn es so wirklich offensichtlich fatale, schlimme Situationen sind, wird eigentlich immer geholfen. Ja. Es wird dann schwierig in so Grauzonen oder so Grenzüberschreitungen beim Arbeiten. Eben, weil es ambivalent ist. Wo es super ambivalent ist, wo du nicht so weißt. Und dann kommt vielleicht noch Hierarchie und Macht spielt dort noch rein. Und dort, finde ich, ist so der Bystander-Effekt viel öfter zu beobachten. Aber in so Extremsituationen, jetzt stell dir vor, da vorne passiert ein riesen Unfall, 3 Autos fahren ineinander rein. Da bin ich jetzt sicher, es wird zu 100% geholfen oder mindestens um 144 angerufen. Ja, voll. Oder also das hat schon auch einen Einfluss, also wie extrem ist eine Situation. Und dort ist, der wirkt manchmal nicht so vorher, eben die Ambivalenz von wie kann man so verschiedene Arten interpretieren. Ich mag mich erinnern, aber ich weiß nicht mehr genau, was es, also ich habe es nur überflogen. Sie haben eine Studie gehabt, wo sie in einem Raum Rauch reingepumpt haben. Ja. Und sie haben wie geschaut, okay, wann die Leute sagen so, hey Leute, da brennt glaube ich etwas. Und wann sie das nicht machen. Und dort ist es so ein bisschen ambivalent. Weil, oder auch schon nur, wenn du Rauch schmeckst oder Gas. Es ist so, ja, vielleicht kann ich brennt es draussen oder vielleicht, dort kannst du wie mehr Sachen sagen. Und sie haben dann dort geschaut, in einer grossen Gruppe, sie haben dann dort auch, glaube ich, Schauspielende genommen, wo niemand etwas gesagt hat. Die sind alle eingeweiht gewesen, dass jetzt da Rauch kommt. Niemand hat etwas gesagt, haben alle so getan, als wäre nichts. Und die eine Person, die quasi die Testperson war, hat dann sehr oft nichts gesagt. Das ist, oder wie die kollektive pluralistische Ignoranz. Ja. Wo man wie denkt, ja gut, niemand sagt ja etwas, also wieso sollte ich jetzt etwas sagen? Ja. Und wenn sie aber alleine im Zimmer waren, dann haben sie es sofort gemeldet und gesagt, hey, ich glaube, da brennt etwas. Ja. Und ich finde, da können wir uns manchmal, wir müssen uns nicht zu viel Vorwürfe machen, wir sind so soziale Wesen. Ja. Wir müssen uns immer an anderen Menschen orientieren. Ich meine, es gibt ja den Ausdruck «read the room». Ja. Oder? Es ist so, das sagst du nur, wenn sich jemand hart unangebracht verhalten. Aber meistens, wenn du in eine Situation reinkommst, du musst jetzt schauen, wie ist die Situation, passt dich ein bisschen an. Also und wir Menschen sind ja mega gut, um Situationen zu erkennen. Du erkennst gerade, wenn du in einen Raum reinkommst, wie ist die Stimmung. Ja. Ist das jetzt in einer Beerdigung oder ist das ein Fest oder ist das eine Diskussionsrunde? Und wir passen uns ja immer auch ein bisschen an. Ja. Hast du mal eine Situation gehabt, wo du eingegriffen hast und dann gemerkt hast, es hat es gar nicht gebraucht? Also so wie der peinliche Moment von... Weil es gibt ja so ein Video. Oder vielleicht... Hey, es ist mir sicher schon vorgekommen. Aber magst du dich gar nicht an etwas erinnern? Ja, aber es ist dann... Ich finde aber so peinliche Situationen eben nicht so schlimm. Nein, ich auch nicht. Und darum bleibt das mir auch nicht so. Ja, sehe ich. Aber es gibt ja so ein Video von einem, ich glaube, irgendwo in England, wo bei einer Straße durchläuft und dann eben ein Mann belästigt eine Frau und drückt sie so ein bisschen an die Wand und er schreit und rennt an, direkt Vollgas. Ja. Und dann stellt sich heraus, dass das ein Filmset war. Und alle so, nein, stopp, es ist ein Filmset, ist alles okay. Und er steht dann so dort so, sorry. Und eigentlich müsste er ja nicht sorry sagen. Also eigentlich hätte alle müssen applaudieren. Voll. Er hat eigentlich so richtig
sich verhalten. Aber es ist, du schaust das Video und bist so... Ich kenne das Gefühl. Weißt du, das Gefühl von, du willst eingreifen, du willst das Richtige machen. Und dann sind alle so, nein, es ist, die Situation ist anders. Du bist so, okay. Oh Mann, das ist so echt so eine doofe Erfahrung, weil die Intention ist ja so gut. Ja. Ja. Ich hoffe, dass es dann nicht dazu führt, dass du in der nächsten Situation dann dir nochmal überlegst, ob du selbst reagieren oder nicht. Ja, genau. Ja. Ich möchte noch auf einen Punkt, wir können ja nachher noch so ein bisschen auf Takeaways gehen, also wie können wir also ein bisschen Bystander-Effekt gezielt verhindern. Aber eine Situation, die wir jetzt noch nicht angesprochen haben. Warte, lass mich raten. Ja, du weißt ich tue deine Gedanken lesen. Kommentare auf Social Media. Oder einfach generell. Also eigentlich habe ich einfach Online-Kontext gemeint, ja. Aber Kommentare gehören definitiv auch dazu. Und da ist wirklich also, hey, online, ich meine, ich habe im Fall letztens vom Fall gehört, ich tue es jetzt nicht weiter ausführen, aber von Cybermobbing in der Schule. Das sind so 14-, 15-Jährige gewesen. Und dort hast du so einen krassen Bystander-Effekt, weil vielleicht in einem Klassenchat jemand richtig krass gemobbt wird. Und in dem Klassenchat sind ja alle drin, also jetzt nur die Schüler oder ohne Lehrpersonen. Und das macht ja niemand etwas. Und online ist das Ganze nochmal so viel stärker ausprägt mit Verantwortungsdivision von online kannst du so schnell aus einer Situation rausgehen, um den Erregungszug... Auch wenn du etwas siehst, wo du findest, das geht nicht, mit einem Swipe bist du aus dieser Situation draussen. Ja. Oder? Und im Online-Kontext passiert der Bystander-Effekt noch so viel mehr. Es hat Tausende von Leuten. Du bist so schnell aus der Situation. Du bist anonym. Kommt noch dazu. Oftmals hast du vielleicht auch nicht so eine Gruppenzugehörigkeit, oder weil das sind ja fremde Leute vielleicht auch. Und du sagst ja, die gehören nicht zu meiner In-Group. Ja. Das ist alles Out-Group. Und da einfach noch so ein bisschen zum sensibilisieren. Und ich muss ehrlich sagen, ich habe noch nie online interveniert. Auch wenn ich Sachen gesehen habe. Ja, aber ganz ehrlich, also was mal, willst du auch intervenieren? Ich habe mal Sachen gemolden. Okay, ja, das habe ich auch schon gemacht. Aber so, ich meine zum Aber Instagram-Kommentare sind manchmal auch einfach Unterhaltung pur. Und es tut mir leid, dass ich das sage, aber... Ich habe letztens... habe ich das Video gemacht zu Hobbyhorsing. Ich glaube, das haben wir auch schon darüber geredet. Und ich bin einfach straight in die Kommentare, weil ich bin so, das Video hat nicht so viele Views wegen dem Content, sondern wegen der Kommentare. Das ist halt irgendwie im Algorithmus so durchgespielt worden, dass das halt einfach hart gepusht wird. Und das Ding ist, was willst du dort machen? Weil du hast Tausende von Kommentaren, die daneben sind. Manchmal auch lustig. Aber für die Person, die das postet hat, muss das... Also ich meine, ich will mir das gar nicht... Ich meine, wir sind bis jetzt recht verschont worden. Bei uns ist jetzt, ich glaube, irgendwie das erfolgreichste Video hat 30'000 Views und das ist relativ positiv angekommen. Kein negative Kommentar, vielleicht mal ein kritischer Kommentar. Wir haben ein Video, das wo ich über das Militär rede, wo sehr viel für die das gehen und es euch Wunder nimmt, geh mal auf TikTok und irgendwann, wann ist das gewesen? So im März, April. Ja. Und die Kommentare sind so lustig. Aber in dem Moment, wo die Personen die Kommentare geschrieben haben, weil sie haben dann gesagt, dass ich irgendwie genau wegen so Gründen verliert Menschen die Männlichkeit oder Männer die Männlichkeit, genau wegen so Leute wie mir. Ja, darum bist du nicht im Militär oder darum geht das Militär zu Hund. Also wirklich im Nachhinein funny Kommentar. In dem Moment, wo das Video ein bisschen eskaliert ist und ich den Kommentar gelesen habe, und ich glaube, das Video hat irgendwie 8000 Views. Ja. Es ist jetzt nicht crazy, aber ich habe es so gelesen und bin so, eher Fickers, Mann. Vor allem, was eben krass ist, du kannst dich wie nicht rechtfertigen. Nein. Ich meine, du bist jemand, der im Militär ist, sich aktiv dafür einsetzt, etwas positiv dort rein bewirken und es ist ein Ausschnitt aus dem ganzen Podcast und die Leute haben das komplett falsch verstanden und sind so, ja eben, wegen dir sind die Männer nicht mehr männlich. Du bist so, es geht nicht um das Thema. Aber man muss dazu sagen, wir haben das Video schon auch extra so geschnitten, dass es vielleicht ein bisschen Hit bekommt. Genau, und da muss man schon auch sagen, es ist immer in der Verantwortung der Leute, die den Content aufladen. Und es tut mir leid, wenn du findest Hobbyhorsing,
und du dein Holz... Ich meine, du kannst es ja machen, aber dann musst du einfach... Du es vielleicht privat einstellen. Nein, oder dann rechne damit. Ich meine, wenn du deinem Holzpferd ein Rüebli willst geben, als erwachsener Mann, nicht als 3-jähriges Kind, das in dieser Fantasiewelt lebt, dann ist es ja völlig okay. Aber wenn du wirklich das Gefühl hast, dein Holzpferd isst jetzt das Rüebli, ja, mach dich dafür bereit, dass es einen Shitstorm gibt. Ja. Und sorry, ich hoffe, ich bin jetzt nicht daneben, dass ich das sage, aber ich finde, manchmal kann man schon auch ein bisschen... Die Verantwortung bei den Leuten, die den Content aufnehmen. Ja. Ich finde... Ja... Ist das jetzt daneben gewesen, dass ich das Nein. Ich habe es ein bisschen extrem gesagt. Ich glaube, man darf einfach... Es kann beides wahr sein. Was ich damit meine ist... beide Seiten. Was ich damit meine ist, die Aussage, die du jetzt gemacht hast, von «Hey, schaut, was ihr aufladet», sind euch selber bewusst. Ihr trägt mit der Verantwortung. Vor allem, wenn ihr ein öffentliches Profil habt. Ja. Das kann wahr sein. Ohne, dass man sagt, dass das andere dann nicht mehr wahr ist, nämlich, dass die Leute so Kommentare nicht schreiben. Das habe ich nicht ausklammern. Genau. Aber das könnte man so verstehen. Und Danke. oftmals ist es so, wenn das eine gesagt wird und dann das andere, dann ist das eine nicht mehr... Weißt du, was ich meine? Ja, danke fürs Und ich Klarstellen. glaube, es ist beides. Die Leute müssen sich selber checken, hey, was für Messages tue ich auf Social Media spreaden, also was für Hate. Hey, weißt du, das wäre eigentlich ein lustiges Experiment, wenn wir mit unserem Account... Das Hobby-Horsing-Video machen. Nein, nicht das. Wenn wir auf Videos, wo wir sehen, okay, das sind jetzt Kommentare aus der untersten Schublade, eigentlich so positive Sachen schreiben. Das können wir machen. Sollen wir uns das als... Und einfach mal schauen, was passiert. Sollen wir das als Challenge, ob wir nachher Hate bekommen? Ja, vielleicht bekommen wir Hate, aber es tut wenigstens ein bisschen in die andere Richtung. Oder einfach mal schauen, wenn wir sagen, hey guys, unterste Schublade, ich weiss, es ist lustig, aber weil es ist daneben. Es ist daneben, was passiert. Ja. Und wir uns aktiv mal einfach einen Monat, wenn wir so Videos sehen, sagen, hey, nein, jetzt tun wir doch ein bisschen Gegensteuerung. Komm, wir machen mal wie die nächsten 2 Wochen, bis die nächste Folge ist. Okay. Versuchen wir, jeden Tag so ein Video zu finden. Was noch einfach ist. Ja. Und jeden Tag etwas Positives in die Kommentare schreiben. Ja. Das ist gut. Finde ich gut. Hey, das ist doch eine gute abschliessende Challenge, die wir uns da setzen. Ja, und die zuhören, die sind leider gerade in der Challenge mit drin. Also ihr könnt ja auch ein bisschen Positivität im Internet spreaden und auch die Nischen-Hobbys ein bisschen in Schutz nehmen. Oder einfach vielleicht euch selber checken, ob ihr auf Social Media Opfer vom Bystander-Effekt werdet und das supporten, was ihr wollt supporten. Wenn ihr jetzt findet, ey, Hobbyhorsing finde ich selber absoluter Blödsinn, dann müsst ihr dort nicht einfach künstlich irgendwie positive Messages schreiben, sondern einfach, wenn ihr etwas gesehen habt, wo ihr findet, hey, das ist daneben, dann schreibt mal etwas Positives oder dürft vielleicht auch mal jemanden melden und dann sagt, hey, das ist ein asozialer Kommentar. Ja, in dem Fall da möchte ich etwas Spannendes sagen. Von der Frauen-EM im 25. Das hat mich im Fall habe ich noch krass gefunden. Sie haben ein Monitoring gemacht zu Online-Aktivitäten, zu so Videos aus der EM, weißt du, von dem Spiel. Und die Kommentare, die so sehr stark diskriminierend und sexistisch und so sind, die haben es verfolgt. Wirklich? Also, und sie haben die Leute gesucht und dann haben sie auch gemerkt, dass es eigentlich immer Fake-Profile sind und es sind immer die gleichen Leute dahinter, die Kommentare schreiben und sind aber gewisse haben es im Fall verwünscht. Haben es angezeigt. Ja. Geil. Also krass. Da einfach auch das Bewusstsein im Fall online, nur weil man anonym ist, heisst nicht, dass man das keine Konsequenz hat. Ja, Mann. Yes. Also, Key Takeaways. Oh Gott. Wir sind noch nicht durch. Hey, ja, ich glaube, was wichtig ist, ist, dass man sich bewusst ist, dass es den Bystander-Effekt gibt. Dass man selber wird darauf reingehen und dass man sich selber einfach darauf achtet, hey, wo gehe ich darauf rein und was kann ich dagegen machen, wo möchte ich intervenieren. Und, also ja, voll, aber es gibt ja noch wirklich noch so klare Sachen, die du machen kannst. Und da will ich schon schnell noch wirklich so konkret, eins, was ich immer kann, ist so die Ambiguität, oder? Dass so eine Situation, die sehr viel Interpretationsspielraum hat, dass man die bricht
oder also gegen die pluralistische Ignoranz, dass man konkret ist. Sagen, hey, das ist ein Notfall. Dass wie für alle klar ist, das ist ein Notfall. Oder dass man Sachen laut ausspricht. Und auch Leute direkt anspricht und sagt, hey, du in der roten Jacke. Genau. Du in der roten Jacke und dann klare Anweisung. Wähl 144 und Leute an. Ja. Und das bricht auch wieder so die Angst Vom Gesichtsverlust. vom Gesichtsverlust, weil du musst nur anrufen. Ja. Du hast eine klare Aufgabe und das sind so Sachen, die man aktiv machen kann. Oder klar ansprechen, die Ambiguität brechen, indem man sagt, was es ist. Oder ich meine, in einem Meeting könnt ihr einfach sagen, das ist eine Grenzüberschreitung. Und plötzlich ist das Thema auf dem Tisch. Und dann gibt es nicht mehr pluralistische Ignoranz, weil alle sind so, das ist eine Grenzüberschreitung. Weil du bist ja der nachher den Ton quasi angesetzt hat. Ja, man kann ja das auch recht Also du musst natürlich... dezent sagen Ja. und sagen, hey, Ich bin jetzt bei der Notfallsituation. du bist gerade im Vibe gewesen, oh mein Gott, ich sterbe. Nein, aber so im Büro, also finde ich absolut, da kann man auch mal sagen, hey, es ist vielleicht nicht mein Place, um das jetzt zu sagen, aber ich möchte es jetzt trotzdem sagen, ich habe gefunden, das ist jetzt einfach über eine Grenze gewesen, die ich nicht möchte und was mir unwohl ist. Ja. Und dann kannst du einfach von dir selber reden und dann kann dir niemand vorwerfen und sagen, hey, was Grenze bestimmt, das ist einfach dein Empfinden. Du kannst sagen, hey, ist vielleicht nicht mein Place, ich möchte jetzt das aber sagen, weil es mir wichtig, ich fühle mich unwohl. Ja. Es ist jetzt das und das gesagt worden, vielleicht nicht einmal an mich gerichtet, sondern an andere Personen. Ja. Und ich möchte das so nicht. Voll. Hey, ja, ich glaube wirklich so Places, wo ich mich darauf achten, ich gehe zwar nicht mehr so auf den Ausgang, aber ich finde, im Ausgang darf man absolut sich einfach bewusst werden, hey, wo passieren Sachen und vielleicht schauen, hey, wie kann ich unterstützen, Mhm. zum zu schauen, dass es einfach möglichst ein angenehmes Erlebnis ist. Das oder aber auch, ich finde so Bahnhöfe. Brüder, was haben wir so Bahnhöfe? Was? Wirklich? Ja, Wie einfach, meinst du jetzt das? Bahnhöfe sind lowy places. Bahnhöfe sind wirklich Ja, vor zum Teil... allem U-Bahnhof. Ja gut, zum Glück haben wir das da in der Schweiz. Ist auch low. Oh Gott, komm, wir gehen zu der letzten Hirnzelle. Die ist gerade aktiviert gewesen. Das ist meine letzte. Alright. Also, Ivo. Meine Frage an dich. Ja. Es steht 7-4. Ja. Dunkas. Meine letzte Hirnzelle für dich. Ich habe etwas genommen, wo wir schon mal in einer Folge besprochen haben. Ja. Darum hast du gute Chancen, um jetzt das richtig zu haben. Ja. Was beschreibt den Barnum-Effekt? Ah. Ist es, wenn man stark Stimmungsschwankungen hat, Nein. wenn man sich schnell von anderen beeinflussen lässt, Nein. wenn man auf allgemeine Aussagen für sich selbst hineingeht, Ja. wenn man besonders kreativ denkt? C. Sehr gut. Der ist also danke für den Easy One. Den haben wir in der letzten Folge gehabt. Genau, aber darum eben nur ist er- ganz kurz, darum, ich bin nicht ganz sicher gewesen. Ja, aber ich habe sie ja geschnitten. Ah, Und darum habe ich I ihn see. mit zweimal gehört. Ja, oder? ja. Ja, also der Barnum-Effekt, der ist es so, dass man so auf vage, allgemeine Aussagen reingeht, wie zum Beispiel in einem Horoskop, Mhm. wo man dann auf einen kann zutreffen und sagen so, ja, voll, das bin ich. Aber es trifft eigentlich könnte auf alle zutreffen. Also das heisst, wenn ihr das mal testen wollt, nehmt mal ein Horoskop, von so 20 Minuten oder so, fragt jemanden, was er für ein Sternzeichen hat und dann lesen das andere Sternzeichen vor. Und wenn die Person dann ist so, ah ja, voll, das ist eigentlich, mal, das trifft eigentlich noch zu, dann wisst ihr da, Barnum-Effekt. Ja, das ist ein lustiges Experiment. Ja. Darf ich dir noch ein Feedback geben? Gern. Ich habe es mega schön gefunden, die Einleitung mit dieser Geschichte. Ich bin im Fall recht weit. Ich habe sogar zwischendurch die Augen zugemacht, um so in dieser Wirklich? Situation zu sein. Habe ich sehr schön gefunden. Oh, okay. Danke vielmals. Ich habe es ein bisschen cringe gefunden. Aber Wirklich? vielleicht ist, ja, also ich habe es so vorgelesen und bin so gewesen, so, was bin ich jetzt da am Geschichten erzählen? Nein, aber ich glaube, wir können mal ausprobieren, also im Editing, vielleicht das auch ein bisschen mit Musik hinterlegen. Oh, So, weißt du, ja. wie so in so einem True Crime Podcast. Ja, die tun immer... Dann wird auch so erklärt und nach dem Hintergrund hast du irgendwie so ein Rascheln von den Bäumen oder so. Ja, oh, das ist eine gute Idee. Versuchen wir mal aus. Hast du mal den Messerstich dann noch?
Lass immer wieder daneben. Alright, hey, wen grüßen wir? Wir grüßen alle aktiven Bystander, die nicht Bystander sind, sondern aktiv etwas machen. Alle Doers. Alle Doers. Hey, ja. Und hey, nutzt wirklich die Challenge in den nächsten 2 Wochen vielleicht mal auch zu reagieren auf Online-Plattformen. Und vielleicht schreibt ihr mal jemandem, der etwas gepostet hat, etwas Positives. Yes. Und sagt, Kopfchaos hat dir gesagt, du siehst jetzt da positive Täter streuen. Hey, ja. Yes. Hey, jetzt Es kommt ist mega sogar schön. irgendwie noch schönes Wetter, Ja. obwohl es eigentlich sehr korrekt noch kommt. Ja, du kannst noch golfen. Perfekt. Oh, Baby. Sehr schön. Alright. Hey, wir danken euch ganz herzlich für eure Zeit, eure Aufmerksamkeit, für das Einschalten. Ich hoffe, ihr nehmt etwas mit. Und wir wünschen euch ganz einen guten Start in die Woche. Macht's gut. Bis bald. Ciao zusammen.